Jo Leute, was geht? Willkommen zu einem weiteren Fantech 26 YouTube-Video. Heute gibt es mal wieder ein Erklär- bzw. Schrauberschulen-Video und zwar um das IHC-System. Das IHC-System wird in den meisten Complete-Rollern verbaut, deswegen wollen wir euch heute einfach mal zeigen, wie es genau funktioniert, falls ihr damit Probleme habt. Denn wer kennt es nicht, der Scooter rappelt ein bisschen, wenn man ihn fallen lässt und der Lenker wackelt so komisch. Das ist das Problem hinter der Compression. Wenn die nämlich locker ist, entstehen nämlich diese Probleme und heute zeigen wir euch, wie ihr diese Probleme lösen könnt. Auf dem Tisch hier haben wir verschiedene beliebte Roller von uns. Wir haben hier den MGP, den Chili, den sehr beliebten Blunt Prodigy und noch den Long Ray Metro, die alle dasselbe System fahren und zwar IHC. Man sieht hier, die sehen oben alle gleich aus, haben fast nur eine unterschiedliche Shim, aber allgemein sind die alle gleich vom Compression System her. Aber was ist denn eigentlich das Compression System? Das Compression System ist dafür da, euer Headset schön festzuhalten. Wie der Name schon sagt, kompressiert diese Schraube hier oben einfach das Headset unten und lässt es dann dadurch ein bisschen fester werden. Je nachdem, wie man es einstellt, wird es entweder sehr, sehr locker oder sehr, sehr fest. Man muss immer den bestimmten Wert finden und das zeigen wir euch heute natürlich hier auch. Ich würde sagen, ich schnappe mir einfach mal den Blunt Prodigy und zeige euch daran einfach, wie ihr euer Compression System richtig einstellt. So, wir haben den Blunt Prodigy jetzt hier vor uns stehen und wir fangen jetzt einfach damit an, diese Schrauben hier loszudrehen an der Klemme, die einfach mal wirklich so ein bisschen lose drehen, dass ihr gleich den Lenker einfach abziehen könnt und darunter befindet sich nämlich dann unser Compression System. Wenn wir die Schrauben lose gemacht haben, ziehen wir den Lenker einfach ab, tun ihn kurz zur Seite und dann haben wir hier unser Compression System. Das IHC-System ist eines der einfachsten Systeme und zwar müssen wir uns nur auf diese eine Schraube hier oben konzentrieren. Beim Blunt zum Beispiel ist das eine 5er-Schraube, das heißt, wir nehmen hier unser 5er-Imbus und fangen an, langsam diese Schraube festzuziehen. Irgendwann geht es dann nicht mehr weiter und da sollte man auch wirklich aufhören festzuziehen und genau achten, wie fest man das Ganze zieht, weil wenn man es zu fest zieht, dreht das Headset sich gar nicht mehr. Das ist natürlich schlecht für Barspins und Tailwhips, aber auch natürlich fürs normale Lenken. Man sollte immer achten, dass man es in so einem Mittelmaß findet. Ich persönlich sage immer, dass das Mittelmaß darin besteht, dass wenn man den Roller jetzt nimmt und das Rad unten andreht, dass es so eine halbe Umdrehung macht. Dann ist der Roller schön dialed, wie man hört. Er ist fest. Aber er ist nicht zu fest und alles dreht sich noch super. Falls ihr wirklich Probleme damit habt, dass der Roller nicht fest bleibt, kann es sein, dass die Schraubensicherung, die auf der Schraube normalerweise von Werk aus drauf ist, einfach schon wieder gelockert ist. Da könnt ihr dann einfach später noch im Nachhinein welche drauf tun. Wir empfehlen immer, Schraubensicherung zu benutzen, einfach damit die Schraube noch ein bisschen fester bleibt. Der Link dazu ist unten in der Videobeschreibung, dann kommt ihr direkt zu unserem Shop und könnt euch das Ganze kaufen. Zu guter Letzt nehmen wir eigentlich nur noch unseren Lenker und unsere Klemme, stecken das Ganze wieder drauf und fangen langsam an, diese Schrauben wieder hier festzuziehen. Wichtig, abwechselnd festziehen, immer Schritt für Schritt, keine wirklich alleine komplett festziehen, weil dann eure Klemme sich einfach verbiegt bzw. verzieht. Und das ist nicht gut für die Klemme, dann klemmt sie nicht mehr so gut, wie sie sollte. Und deswegen ist es wichtig, immer schön abwechselnd eine Viertelumdrehung circa immer zu machen auf jeder Schraube. So, jetzt ist der Roller wieder good to go für den Skatepark. Er hört sich wieder super an, dreht sich immer noch perfekt. Wenn es bei euch genauso ist, habt ihr alles richtig gemacht. Ich hoffe, ich konnte euch mit diesem Video helfen. Falls ihr noch Fragen habt, schreibt sie auf jeden Fall unten in die Kommentare rein. Wir versuchen auf alle zu antworten. Dann würde ich sagen, war es auch schon mit diesem Video. Falls es euch gefallen hat, gebt uns ein Like. Wenn ihr es noch nicht getan habt, gebt uns ein Abo, damit ihr nichts mehr verpasst. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Mal und viel Spaß beim Scooten.